Ja, die Frage ist halt einfach, du weißt halt nicht im Vornherein, was passiert. Ich meine, es kann ja sicher auch mal spannend sein für die, die jetzt zuschauen, um zu sehen, wie ein Scammer quasi schafft, oder? Zum Erklären, was wir jetzt da gerade aufnehmen. Ich tue auf CS Launch traden und er hat jetzt halt mir bei dem Knife da hier, den ihr seht. Ich hoffe, er sieht meine Maus, ich weiß nicht. Ah, ja, das können sie aus dem Fall nicht gehabt. Ja, Du machst ein nicht? Angebot gemacht. Hä, warum kann ich nicht? Warte mal, schnell aktualisieren. Ich muss aufpassen, was ich jetzt hier aufnehme auf dem Desktop. Ja, das auch noch. Wenn Angebot Bandicam schnell aufmacht, siehst du es auf Show Mouse Cursor. Wo? Ja, das müsstest du noch aktiv setzen. Bei Video 8. Ja, doch, es zeigt es ja. Ah, okay. Also, Reply, yeah, at me. So, Post Reply. Ja, jetzt ist es gegangen. Er hat mir hier ein Angebot gemacht, du, ich habe so Ähnliches auch schon gehabt, sagen wir so. Und er bietet, weißt du, mein Knife hat jetzt gerade 168 € wert. Er bietet mir genau den Knife, den ich eigentlich will, Butterfly Knife Slaughter, wo aber minimal wäre, ist 205 €. Das Also du bekommst. Da bekommt ich saftig drüber, oder? Also im Aber, Sinne von zu schön, um wahr zu sein. Und das ist es dann Genau. Und das ist so wahrscheinlich, typisch Scammer. Die probiert dich einfach so zu ködern. Und ich denke, er schickt mir entweder schickt er mir falsche Offer, also wo nicht MW ist, weißt? Oder er tut mit mir chatten, macht Chatfenster, Handlungsfenster auf und nachher zieht er es weg. Und so etwas ist mir gerade vor kurzem passiert. Aber ich hoffe, es passiert überhaupt etwas, weil er hat mich irgendwie noch nicht geaddet. Okay. Aha, ja, hab ich gemeint, das ist schon. Nein, Bisschen im weit. CS Lounge. So Leute, er hat mich geaddet. Und jetzt seht ihr da hier, er heißt Legend von Albanien, Level 3. Ich tue den Link unten nachher, wo ihr könnt, nach dem Bann und all der Scheiß. Aha, ja, genau. Und jetzt schreibt er mir: "Hi, Trade." Warte, jetzt schreibe ich ihm. You Hello, from, my name is Rocco. Hello, you Trade. From Albania. Jetzt tue ich so, als wäre ein Kollege Albaner. Go. No. Oh. No? Er sagt no. Profile says you're from Albania. Hä? Was schreibt? Ich weiß nicht, er will, denkt, traden, weißt du. Aber komm, machen wir jetzt. Schau jetzt. Ja, er will das. Also, schau, ich kann jetzt genau sagen, was passiert. Ich tue mich jetzt zum Handeln einladen. Mache ich. So, hat er mich jetzt auch. Oh, das Bild schnell rein tun. Danach tut er sein Knife rein, ich tue mein Knife rein. Und dann sagt er. Hat er etwas gesagt? I accept. Hey, tu noch etwas hinzufügen. Und dann nimmt er sein Knife raus. Ich wette 1 Million, dass das passiert. 1 Million. Schau jetzt. Butterfly Knife Slaughter MW hat er rein da. So, Okay, also er hat zumindest Ja, das er hat es Knife. rein da. Schau jetzt. Verarschen, ja. Jetzt tue ich mein Knife rein. Jetzt schreibe ich rein. Okay, go. Go plus Rep. Schau, jetzt hat er akzeptiert. Ich tue akzeptieren. Schau, er hat das Knife rausgenommen. Hey. Das Knife Das ist ist so rausgenommen. Schau, jetzt schreibt er mir "Thank you". Schreibe ich rein: "Oh, thanks, man." Schau jetzt, nehme ich es weg und jetzt schreibe ich an: Oh shit, where is knife? Yeah, just gonna add something else. Nein, das will ich jetzt. Hey, aber Es ist genau das gewesen. Schau, du kannst noch im Video schauen, wie ich live vorausgesagt habe, was passiert. Du shit. Es ist genau das. Und er ist weg. Oh Gott, ey. Aber das ist Ey. gut, ich finde es super, weil ich meine, wenn du jetzt einfach deine Stimme aufgenommen hättest, hätte man einfach können sagen, von wegen, ja, hast du einfach im Nachhinein noch kommentiert und so, aber ich bin jetzt nicht dabei gewesen. Das ist so, Aha, so, Aber- okay, ja. oder? Ich meine, Stimmt, ja. Ich ist wollte gerade wirklich sagen, du kannst es beweisen, aber andere können es jetzt nicht Nein. beweisen. Ja, in dem Sinne nicht. Aber Alter, Ey, so oft trade das ich, ist dass ich wirklich schon voraussage, ey. Auf der Call, man, das gibt's gar nicht. Ah, der Typ, ey. Ah, warte. Ja, und was rausgenommen. passiert denn? Aber warte mal, also wenn es noch laufen lässt, was macht denn der Typ, was würde der Typ machen, wenn er das Knife so quasi sich könnte ergaunern? Dann hat er zwei Knives und du weißt, er hat dein Knife quasi geklaut. Ja. Aber Es ist quasi. Gut, du könntest immer noch mit der E-Mail bestätigen, könntest sagen, Genau, ich also- will es nicht. Ja, das ist klar, ja. Aber Das ist klar. Das Aber wäre dann in dem Sinn. Du kannst Weißt, ihn eigentlich will ich nicht mich jetzt- zurückverlangen, oder? Wie zurückverlangen? Von ihm? Weißt du, wenn er quasi so etwas Ja, macht. sicher kann ich es zurückverlangen. Weißt du das Gefühl, er gibt mir das? Nein, im Sinne von, du könntest ja nicht irgendwie wie Steam oder so. Er ist ja in dem Sinn, du hast es ihm dann quasi Ah, geschenkt. ja, oder? Bei Steam könnte es problematisch werden, das stimmt. Aber, Bei Steam könnte es problematisch werden. Es gäbe schon Möglichkeiten, weißt du, aber ich glaube, in so einer Situation bist du einfach am Arsch. Wirklich. Da hast du einfach Scheiße gebaut, hast nicht aufgepasst und fertig. Weil er hat dich nicht gehackt, er hat dir nicht geschickt, er hat dir nichts gemacht, er hat dir wirklich eine Anfrage geschickt, ich habe Er hat angenommen. quasi People Hack gemacht. Ja, Psychologie, weißt du, einfach so schnell verstecken. Weil er hat genau dann geschrieben, weißt du, damit ich nicht darauf achte und ich mich freue, hey, ich bekomme ein Knife. Oder? Und vor allem noch besser Angebot. Genau. So funktioniert die Scheiße. Ja, alles Und der Witz klar. ist, es funktioniert. Ja, weißt? Logisch. Ja, weil es ist genauso das Prinzip von wegen, boah, hure geil, der ist hure dumm im Fall, der macht mir, ich mache vorwärts, wenn ich jetzt mit dem den Handel mache. Und dann ist fertig. Aber solche sind selten zu finden. Früher hat es viel gehabt. Ja, ich denke es. Die meisten machen es nur noch per Link oder Hack oder keine Ahnung was. Oldschool, richtig oldschool in dem Fall. Ja, der ist noch Oldschooler. Naja, am besten ich tue Link unten in die Beschreibung, dann ein bisschen reporten, da mehr, warte, ich den schnell noch blockieren. Einfach mehr, Verstoß melden, Handelsbetrug und fertig. Mehr müssen wir machen. Und dann irgendein hört drauf. Aber weißt du, die haben sowieso tausende Accounts Accounts. wahrscheinlich. Das kratzt die an Feuchten. Aber trotzdem. Vielleicht kann es jemandem helfen, aber man weiß es nicht. Yep. Ja, danke fürs Zuschauen. Ja, merci. Und schön. Schöne.